Nach gefühlt 5 Wochen Pause ist unser Format TikToks wieder back. Ja! Dann fangen wir doch gerade einfach mal an mit einem Trend aus den letzten Wochen. Frisch aus der Bäckerei. Vertraut mir, diese Kombination ist wieder auf ganz, ganz anderen Ligen, Freunde. Sehr, sehr gefährlich. Und dazu einfach ein Latte Macchiato. Einfach ein Latte Macchiato. Der kommt einfach genau richtig. Und wenn du fertig bist, haust dir nochmal hinterher auf süßen Hasen nochmal ein Erdbeertee. Ja, Freunde, dazu noch eine Folge Tokyo Revenge Boy. Und wie gesagt, im Leben sowieso alles richtig gemacht. Digga, einfach ein Latte Macchiato. Was ist ein Erdbeertee? What the fuck? Hast du schon mal einen Erdbeertee getrunken? Nee, aber du musst einfach vertrauen. Vertrau einfach, der kommt ganz gefährlich. Schon fast auf Krise angelehnt. Wenn man ganz genau hinschaut, sieht es ganz ein bisschen aus wie Photoshop. Boah, Freunde, vertraut mir, die Apo RED Burgies mit Double Beef und Triple Cheese als allererste Mahlzeit. Das kommt so böse. Ne? Natürlich auch saure Gurken, rote Zwiebeln, alles dabei, wie man es kennt. Und wisst ihr, was dazu richtig böse und richtig nice kommt? Aber auf ganz gefährliche Basis. Eine Folge Jojo. Und dann noch so Endboss-Vibes auf gefährlich, Part 5, die letzten Folgen. Ich muss den Hasen genießen, Freunde. Ich muss den Hasen jetzt genießen. Digga, der Mann hat einfach eine eigene Sprache erfunden eigentlich. Ich habe noch nie irgend so eine Serie gesehen, die er schaut. Jojo. Was ist Jojo, Digga? Holy shit. So ein Anime halt. Apo RED Burgie und Seven vs. Wild. Boah, da hätte ich Bock. Oder halt eine Folge Tokyo Revenge. Noch nie gesehen. Ich habe noch nie ein Anime gesehen. Hast du schon mal Pornos geschaut während dem Essen? Gut, nee, noch nie. Das ist krass, ne? Man schaut sich so alles an beim Essen, aber so nicht Pornos. Das ist eigentlich Nee, crazy. Aber ich glaube, die schaut man sich halt auch nur an, wenn man ja etwas anderes in den Händen hat. So geht's mir eigentlich immer, wenn du mir ein Video schickst. Einfach Travis Scott, holy shit. Einfach Rihanna, Digga. Einfach Rihanna. Oh nee, dieser Trend, Digga. Aber ich find den Real Talk geil. Digga. Die sieht 1:1 aus wie Emma Watson. Nee, das Krasse ist, gerade sieht sie nicht aus wie Emma Watson, aber mit genau diesem Blick sieht sie 1:1 aus wie Emma Watson. Und zum Beispiel er, das hast du sicher auch schon gesehen, er sieht aus wie The Rock 1:1. Ja, 1:1. Ich weiß auch, wieso der das kann. Der hat so einen Song gehört, der ging so: Put in the work, put in the hours and take what's ours. Ey, nee, aber weißt du, was bei mir krass ist? Ich weiß nicht, wie Lady Gaga aussieht. Was? Du weißt es nicht? Du hast doch Dings gesehen. Die ist doch im Film. Wie heißt der Film? Wie heißt der Film? Dings, A Star is Born. No. Das ist noch ein Video fürs Fürs Thumbnail. Thumbnail? Helikopter, Helikopter! Parakoffer, Parakoffer! Digga, Aber Digga. ich lieb diesen Sound. Ich lieb diesen Sound. Helikopter, Helikopter. Digga, hast du den Typen im Hintergrund gesehen? Den alten Mann. Ach, das war's nicht, du. Danke dir, Digga, für den Joke auch nochmal. Da muss ich wirklich nochmal kurz sagen, da kannst du dir nochmal ein paar Coronas gönnen, ja. Let me in. Go Boah, das ist aber geil. Ja, ist Das ist aber wirklich geil. geil. Das ist das Krasse. Die schlimmsten Remixes sind ja auch immer die besten Remixes. Die passen auch immer genau zusammen. Das passt einfach. Easy on me, baby. Mal eine ganz kurze Frage. Ja. Kommen noch lustige Videos, oder? Nee, hab ich heute nicht dabei. Okay. Sorry. Hey, babe. Ja. Did you know that a bull fucks 3,000 times a year? Why can't you do that? Ask the bull if he fucks the same miserable cow every night. That one there was a violation. Personally, I wouldn't have it. Digga, dieser Clip am Ende, ich lieb es. Jo Monte, wo bleibst du denn? Wir sind hier beim Fan-Treffen und warten auf dich. Monte, wo bleibst du? Monte, wo bleibst du, Mann? Ist es ernst gemeint? Ich glaube, ich hatte dann mal ein Video gemacht. Jo Monte, ich mache ein Fan-Treffen in Buxtehude, kommst du auch vorbei? Dann Monte kommentiert, Nein, ich bin in Afrika. Kann man Get on My Level wirklich tragen? Also ich finde, also es ist wirklich eigentlich nur ein Meme für mich. Den Hoodie kann man tragen, finde ich. Aber die Trainerhosen. Nee, okay, das geht nicht. Aber wieso sehen Monte-Fans eigentlich immer so wie Crack-Addicts aus? Die können halt wirklich relaten mit der Drogenvergangenheit, weißt du? Ich werde eher ein T-Shirt tragen, wo Monte drauf ist, so wie auf den Toiletten. Ja. Oh ja, das würde ich tragen, ja. Drake ist so ein sexy Boy. Schaut er immer so. Google mal ein Bild von Drake. Ja, hier. 1:1. So geil. Drake, Mann. Oh, was hab ich? Wie war was gerade vom Stuhl gefallen, Digga? Was machst du? Das sind die Coronas, die langsam zünden. Ich wollte mich aufstützen hier auf der Seite. Ich bin fast runtergefallen. Oh ja, hinten. Oh. Geil. Ja, da kann ich auch relaten. Weißt du noch letzte Woche, Digga? I need that. Soll ich dir so eins zu Weihnachten kaufen? Ja, das Gerät, nicht den... Das Gerät, ja, so eine Pumpmaschine. Ja, klar. Oder halt einfach ein Dildo. Hello, I was summoned. What's going on here? We're chopping an orange. Okay, next knife. Wait, hold on. Why are we chopping? The wall is cake. I am done. This witchcraft, this wizardry will not stop. The orange was a cake too. I'm done. I finish. You're done. You're done. This is over. Continue though. Digga, ich lieb dieses Englisch. Das ist das beste Englisch. Aber warum ist auf TikTok bei diesen Videos einfach alles immer ein Kuchen, Mann? Das nervt. Und wer frisst dann diese scheiß Kuchen? Das ist ein bisschen ein süßes Video, auf traurig angelehnt. Okay. Mein Großvater ist 93 und hat Alzheimer und alle 10 Minuten fragt er, wer sie ist und wo sie her ist. Ah, nee. Nee. Oh, nee. Oh, die kann aber gut spielen. Sehr. Oh, nee. Oh, nee. Oh, nee. Oh, nee. Ah. Oh, nee. Es ist so ein süßes Video, ich fand das wirklich so süß. Wenn man Alzheimer hat und dann nicht weiß, wer sie ist, bekommt man dann nicht Angst. Ich weiß nicht, wenn halt die Person vielleicht dann nicht böse aussieht oder sowas, dann wahrscheinlich nicht. So weird. Aber das Video ist echt cute. Ja, wirklich ein sehr, sehr cutes Video. Helikopter, Helikopter! Ah, nee. Helikopter, Helikopter! Helikopter, Helikopter! Der macht es ja noch aus Spaß, aber jetzt gehen wir aufs Profil drauf von Christian. Oh nee, oh nee. Nee. Ich kann wirklich nicht, es geht nicht mehr. Ich kann nicht mehr. ernst meinen, oder? Nee. Chris und Nas, wir kennen euch, sind beides Schweizer. Kuss geht raus, aber nee, du kannst mir nicht sagen, dass sie nicht einfach nur smashen wollen. Ich verstehe überhaupt nicht, warum die das machen. Aber wirklich nicht. Auch dieser Trend. Ja, mach mal das rechts. Mach das in der Mitte. Hier 1,1. Nee. Ja, Chris, ja. Ich finde, wir kennen beide Chris und wir sind wirklich so mit ihm. Aber was sind das für Videos? Wirklich jetzt mal ganz im Ernst. Lass es mal probieren, Milo. Nee. Das will ich gar nicht. Ich will das gar nicht schneiden. Alte Leute in Public, wenn ihr Handy klingelt. Dann die Brille runter. Und dann tippen sie mit einem Finger. Und dann schreien sie einfach. Hello? Ja? Kannst du mich hören? Ein Video muss ich dir noch zeigen und zwar, ich glaube, damit kannst du überhaupt nichts anfangen. Es ist mehr für die Leute, die Fortnite früher geschaut haben. Oh mein Gott, Jackie Jackson, Jackie, Jogo Jackson, Bogo, gut! Ich weiß nicht, ob du das jemals gesehen hast, aber das war früher bei Fortnite, das war Steely, der hat auch eine eigene Sprache eigentlich mit ApoRed gehabt und darum 100.000 Likes kassiert. Ja, danke dir, Digga, für deine Feedback. Ja, jeder Mensch hat seine eigenen Interessen und Vorlieben, ne? What it takes to Stell dir mal vor, das ist alles Sperma. Warum musst du einfach immer alles kaputt machen? Vielen Dank fürs Zuschauen. Mich hat sehr gefreut. Bei Adi haben wir auch noch eine Folge aufgenommen. Das wird sicher noch weniger witzig. Damn! No, ich bin so dumm. Oh mein Gott, nein, das gibt's nicht. Wie kann man so blöd sein?